Hi Leute, willkommen zu Drang About. Ich bin der Dirk und auf meinem Kanal dreht sich alles um Labwaffenbau. Heute geht es dann mal weiter mit dem nächsten Teil vom Magierstab, dem zerlegbaren. Jetzt müssen wir mal gucken, wie wir die Elektrik verbaut kriegen und das Ganze dann noch so ein bisschen in so einen Cobra-Schlangen-Style kriegen. Ne? Ich hoffe mal, das Ganze interessiert euch. Bleibt dran, wir sehen uns. Dann wollen wir mal loslegen. Und zwar habe ich schon mal wieder ein bisschen was vorbereitet, aber wirklich noch ein bisschen was. Habe hier das Ding noch ein bisschen rund, wo die Kugel dann drauf kommt. Ne? Das war ja vorher nur so provisorisch. Dann habe ich hier für die Schlange, habe ich mir hier so eine Schablone gemacht. So vom groben Kopf her. Das soll ja dann, wird eine Cobra, das ist jetzt nur so der Grundbau. Der kommt dann hier oben so drauf. Da muss ich gleich noch ein bisschen was rumschnibbeln und schleifen. Da muss ich uns gucken, wie ich das am besten mache. Und ja, und dann kommt der große, wie machen wir das mit der Elektrik? Ich habe gerade gesehen, ich hatte hier was zusammengeschnitten, das ist aber ein bisschen klein geraten. Da wollen wir mal gucken, wie ich das am besten mache. Aber ich glaube, da fällt mir bestimmt auch noch was ein. Mal gucken. Das Ganze will ich dann ja hier so drauf machen mit dem Kopf. Muss ich mal gucken. Das Problem wird wahrscheinlich erstmal sein, ich sehe nämlich gerade, ich habe hier auf jeden Fall schon mal ein bisschen schief abgeschnitten. Da müssen wir erstmal noch gerade schneiden. Sieht irgendwie immer noch ein bisschen schief aus. Also irgendwie habe ich heute so einen leichten Knick in der Optik, habe ich so das Gefühl. Ich hoffe, dass das jetzt gerade ist. So, eher schmeißen. So, dann gucken wir jetzt erstmal. Also ich hatte mir überlegt, mit dem Teil, wir machen jetzt erstmal die Kugel drauf, weil das ist jetzt erstmal das Wichtigste, damit wir nämlich nachher gucken können, ob das hier irgendwie lang genug ist. Wie gesagt, da müssen wir uns gucken, ob das alles so klappt. Weil ich mir da so überlegt habe. Aber ich bin guter Dinge. Wie üblich, wir machen das jetzt einfach mal, ne? Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. Wie gesagt, das wird dann die Rückseite. Jetzt muss ich noch mal gucken, wie ich das am besten hier so mache, dass das Ganze dann auch so funktioniert, wie ich mir das so vorstelle. Was vielleicht gar nicht mal so schlecht wäre. Wir gucken jetzt einfach erstmal. So, wir brauchen, tun wir erstmal kurz auf Seite. Kugelschreiber brauchen wir. Jetzt wollen wir uns gucken. Wir machen jetzt hier einfach mal für das Batteriefach machen wir jetzt erstmal so einen halben Kasten, also nicht einen kompletten, aber ja doch. Ja, müssen wir noch ein bisschen gucken. Ich bin mir noch nicht so ganz sicher, ob das alles so funktioniert. Aber wir versuchen das jetzt einfach mal. So. Das ist zwar nicht die komplette Länge, aber dadurch, dass ich das für die Schlange anscheinend ein bisschen kurz gemacht habe, ist das jetzt nicht so schlimm, weil wir haben ja das Stück jetzt hier. Jetzt muss ich noch gucken, wie wir das am besten machen. Jetzt einfach mal schauen, ob wir das irgendwie so hinkriegen.
kommt bis hier. Das ist das breite Stück. Und dann machen wir in der Mitte noch eine Linie und dann können wir noch ungefähr, wie lang ist das? So ein Zentimeter, vielleicht ein bisschen mehr. Machen wir erstmal auf 1,5. Oh, ich sehe gerade, der ist noch ein bisschen schief. So, ja, toll, jetzt wird hier schief. So, schauen wir einfach mal, ob wir das so hinkriegen. So, das wäre jetzt das Stück. Schauen wir einfach mal, ob das jetzt so klappt. Na, jetzt reicht es nicht mehr. Verdammt. Naja gut, ich habe noch ein Stück jetzt abgeschnitten. Müssen wir noch ein klein wenig mehr. So, von der Länge her passt das. Dann haben wir den Gabel hier. So. Mal wieder für mich viel Anpassarbeit. Aber ihr kennt das ja. So ein bisschen rumexperimentieren muss man ja bei sowas immer. Ein bisschen, aber so im Großen und Ganzen geht es. So. Ja, das würde ich aber sagen, mit dem Kabel, das kommt nicht unten, das kommt, wir machen jetzt, ich muss noch gucken, ob das mit der Schlange, ein bisschen, na, ich glaube, das ist hier lang genug, ne, das machen wir so ja so. So, pass auf. Dann machen wir jetzt erstmal. Dadurch, dass das ja anscheinend funktioniert, kleben wir die zwei Teile jetzt erstmal hier zusammen. Ja, so sieht das jetzt so aus. Mal schauen. Müssen wir jetzt erst ein bisschen abkühlen lassen. Können wir natürlich auch aus einem Stück Dreck machen. Wie gesagt, ich hatte das ein bisschen zu kurz gemacht. Aber ist ja nicht wild. So. Jetzt könnte man hingehen. Wir machen jetzt einfach mal. Das ist nicht ganz so, wie ich gerne hätte. Aber wir machen jetzt einfach mal hier so halbwegs. Gucken wir mal, dass wir das hier so halbwegs mittig hinkriegen. Die Linie machen wir hier mal was länger. Ist so dann deutlich zu lang. Aber irgendwas ist ja immer. Jetzt müssen wir dann nur noch gucken, ab wo. Prinzipiell, wenn wir das hier so reinmachen, könnte man das
Ich habe jetzt einfach mal, dadurch, dass ich den Kabel ja hier so durchmache, habe ich jetzt einfach mal hier so, ja, na gut, könnte man natürlich auch messen, aber ist jetzt erstmal egal. So ganz genau muss es ja nicht sein. Genau. Weil die kriegt ja auch noch, das wird wieder richtig viel Improvisation werden. Allein schon wegen der Silikonkugel. Das muss ich auch noch überlegen, wie ich die am besten mache, dass ich da alles auch hier pinselt kriege. Problem ist natürlich, die Kugel ist schon dran und ich muss dann irgendwie dahinter noch kommen. Ne? Das ist nämlich auch noch so ein bisschen das Problem. Da weiß ich auch noch nicht, wie ich das am besten mache. Ob ich das dann irgendwie abklebe oder sowas. So, jetzt gucken wir mal. Jetzt haben wir das quasi hier so dahinter. Dann machen wir hier unten, wenn wir hier mit dem Lötkolben so ein bisschen was. Ich glaube, ich werde das schon mal so ein bisschen vorschneiden. In dem Fall werde ich das auch ein bisschen großzügiger machen. Ich glaube, dann nehme ich dieselbe Breite, die ich hier für genommen habe. Obwohl, ich muss noch gucken. Das Ganze kommt ja hier so rein. Obwohl das vielleicht ja nochmal so die gute Idee ist. Besser ist vielleicht, wenn wir den Kabel anders führen. Vielleicht wird besser, wenn wir den hier irgendwie so durchführen und dass der dann quasi außen ist. Was dann aber auch wieder nicht so das Optimale wäre. Zum Austauschen kann ja mal passieren, dass der mal kaputt geht. Das hat natürlich dann, obwohl andererseits, wenn man das dann da durch, ja doch, das sollte eigentlich klappen. Ja doch, wir machen den ursprünglichen Plan. Weil wenn ich das jetzt von außen drauf mache, dann muss ich mir schon wieder was für die Schuppen einfallen lassen. Hier so eine Vertiefung. Wie gesagt, ich will das alles so ein bisschen metallgeschmiedeten Style machen. Also nicht wieder mit so, was ich sonst immer mache. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. Sieht doch schon mal gar nicht so schlecht aus. Kabel, der kommt dann quasi hier so durch. Also da klappt, also so klappt das schon mal gut. Ob es nachher gut klappt, das wird sich dann noch zeigen. Eins wird mir ein bisschen wurm, das ist noch nicht, muss noch ein bisschen höher werden. Das ist noch nicht, aber vom Dings ist schon mal gut. Jetzt muss ich nur noch hier so rundherum, muss ich noch ein bisschen was bauen. Und gucken. Also prinzipiell
schon mal ja nicht schlecht. Jetzt weiß ich nicht, vielleicht mache ich aus 3er Matte. Das ist dann aber, oder aus 6er, aber 6er ist wahrscheinlich wieder ein bisschen zu hoch. Wir wollen ja auch noch hier an den Knopf dran kommen. So, jetzt schneiden wir erstmal alles, was übersteht, ab. So, gucken wir uns das Elend hier mal an. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only... Ja, da muss ich mir jetzt erstmal noch was einfallen lassen. Dann machen wir hier drumherum, denke ich mal, da das ungefähr hinhaut. Wir machen hier nochmal eine 6er Matte drüber. Dann haben wir hier das alles so halbwegs auf derselben Dicke. Ich habe jetzt hier rund das alles schon mal so weit geklebt, ne? Damit das so alles eine Ebene ungefähr hat. Ich sehe gerade, hier muss ich noch ein bisschen nachkleben, aber das ist jetzt nicht so wild. Ja, jetzt müssen wir mal gucken, wie ich das am besten mit dem Schlangenkopf mache. Prinzipiell müsste das gute Tier ja auch noch so ein bisschen hier so ein Maul kriegen. Gucken wir mal, haben wir hier noch was? Oh ja. Das werden wir jetzt einfach mal so wieder so ein bisschen improvisieren. Mal gucken, ob wir das hinkriegen. Ach, bevor wir die Schlange, die brauche ich auch noch ein paar Zähne. Haben wir hier irgendwas halbwegs Rundes? Nehmen wir einfach hier von Klebeband das Ding. So. Dadurch, dass wir ja die Schlange noch ein paar Zähne haben soll. Gucken wir mal. Machen wir erstmal ein bisschen großzügiger. Hat nicht so ganz hingehauen, aber ist nicht schlimm. So. Ja. Da könnt ihr alles Mögliche vernehmen, ne? Also jetzt für die Rundung. Guckt einfach, dass er hier an einer Seite so zur Spitze. So mache ich übrigens auch hier so eine gebogene Nadel für Teilerbesteck. So. Ja, das ist ein bisschen. Mal schauen. Machen wir ungefähr die gleiche Länge, so Pi mal Daumen. Den Rest machen wir dann mit dem Lötkolben. Dann kriegt ihr nämlich vorne noch so ein paar richtig dicke Hauer. Ja, ist vielleicht ein bisschen zu lang. Ja, ein bisschen kürzer kann man, glaube ich, doch machen. Sonst doch ein bisschen zu viel des Guten. Ja, da sind wir noch ziemlich lang, aber ist egal. Bevor wir das jetzt machen. Sieht ja nicht gut aus. So, gucken wir mal. Die Nasenlöcher, die machen wir ein bisschen weiter oben. Ich habe nämlich gesehen, dass ich die ein bisschen zu tief gemacht habe. Zum Glück hat ich sie noch nicht eingekokelt. Das machen wir jetzt. So. Das sieht doch schon mal viel besser aus. So. Guck mal, dass man so weitgehend halt bündig hier abschneiden. Und die Schlange gleich auch noch eine Schnute kriegt.
So. Ein bisschen abschrägen, der Übergang ein bisschen hübscher aussieht. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Dann müssen wir mal gucken, und zwar die Schlange, die muss ja auch noch den Kopf so ein bisschen geboren kriegen. Wir gucken jetzt einfach mal, dass wir das so weit hinkriegen, ohne dass wir was machen müssen. Und zwar habe ich jetzt hier bei der einen Schuppe das so ein bisschen mehr eingeknickt. Ich schätze ein bisschen weiter auseinandersetzen. Mal so. Na, ist egal. So, dann werden wir mal hier, wo wir gerade für das Gebogene, werden wir das mal so ein bisschen zusammenkleben. Dann müssen wir das Ganze hier so ein bisschen festhalten. Jetzt hoffe ich nur, dass das dann reicht. Ansonsten müssen wir vielleicht noch mal so einen Knick machen. Ja, dann müssen wir gleich mal gucken. Ich habe dann hier schon so 2 Teile. Cobras haben ja auch immer so einen Kragen, nenne ich ihn jetzt mal. Den haben wir dann auch noch gleich dran. Obwohl prinzipiell, wir könnten schon mal anfangen. Dann kann er hier so das erste Stück schon mal abkühlen. Wie gesagt, müsst ihr dann gucken, Heißkleber oder halt Latex. Deshalb habe ich jetzt auch erstmal hier so die Biegung gemacht, damit das danach besser geht mit dem dran kleben. Ich hoffe, das klappt so alles, wie ich mir das jetzt hier so vorstelle. Ja, das hätte noch ein bisschen hätte es noch sein können, so ein bisschen tiefer. Aber ist okay, denke ich mal. So sieht man die Kugel noch ganz gut. Wäre schon so ein bisschen, hätte ich noch gern, aber ja, ist okay. Würde ich mal sagen, kann ich mit leben. So, dann haben wir das. Ja. Jetzt müssen wir mal gucken, wie wir das mit der Elektrik am besten machen. Da bin ich auch noch so ein bisschen unschlüssig. Wie ihr seht, eingebaut habe ich sie ja schon. Jetzt bin ich mir nur mit dem Deckel. Jetzt habe ich mir überlegt, das Ding kriegt auf jeden Fall irgendwie noch so einen Metallbeschlag. So ein bisschen was, dann kriegt das hier noch so rundherum noch so ein bisschen schlangengeschlängeltes. Hier auch noch vielleicht ein bisschen und hier, um das Ganze hier noch so die Teile ein bisschen zu kaschieren. Sieht das vielleicht auch noch ein bisschen besser aus. Da muss ich aber noch gucken, wie ich das am besten mache und hält auch die Kugel besser am Platz. Ne? Aber hier mit dem Teil ist schon mal, also mit dem Kabel, das funktioniert ja gut hier durch. Ne? Also mit dem Durchschieben. Da muss ich mal gucken. Jetzt habe ich natürlich immer noch das Problem, dass das Teil hier ein bisschen übersteht. Aber da habe ich mir auch schon ein bisschen mal überlegt. Ich muss noch gucken, dass wir das hier, ja, wir machen ein bisschen länger. Dann können wir hier nämlich noch irgendwie so eine Schräge oder was. Ne, wir gehen einfach, genau. Wir gehen einfach so bis Anschlag da oben. So. Dann haben wir das Teil auf der Länge. Dann machen wir hier auch noch eine Linie.
Dann machen wir hier die Linie, da die Linie und ungefähr hier. Ja, jetzt muss man noch mal gucken, wie wir das am besten hinkriegen. Damit das alles ein bisschen besser passt, mache ich das ein bisschen größer, wie es sein müsste. Das war jetzt ein bisschen viel zu viel. Bei dem weiß ich, da hatte ich ja hier so eine 5 mm auf den beiden Seiten. So. Jetzt muss man natürlich gucken, wie ich das am besten mache. Ich könnte das natürlich komplett rausschneiden. Ja, das könnte man natürlich machen. Aber ich weiß nicht, ob das wirklich sinnvoll ist bei den paar Millimeter. Prinzipiell könnte ich das natürlich so machen. Das hier so. Ja, wird mal wieder ein bisschen Stinkerei. Ich glaube, ich mache das mal mit dem Lötkolben. Das wäre jetzt, glaube ich, so die einfachste Methode. Schön heiß ist er ja. So im Großen und Ganzen muss das eigentlich relativ schnell gehen. So, dann hätten wir schon mal so die Umrisse, hätten wir schon mal. Die machen wir jetzt noch ein bisschen tiefer. So, gucken wir mal, dass wir das so halbwegs Cutter so ein bisschen rausgeschnitten kriegen. Dann brauchen wir nämlich nicht so viel rumstinken. Ich natürlich auch noch dran denken muss, bevor ich nachher wieder vergesse. Ist dann hier, da muss ich auch noch ein Loch wieder reinmachen für den Knopf. Von der Entfernung ungefähr. Ungefähr 2 Zentimeter. So. Machen wir einfach mal ein Loch rein. Das sieht schon mal nicht so schlecht aus. Blau ist ein bisschen eierisch geworden jetzt. So. Ja. Ja, das war jetzt noch heiß. Das war jetzt keine gute Idee, Leute. Wie gesagt, bin nicht immer ein gutes Beispiel. So, gehen wir nämlich hier noch an den Knopf dran. Und dann machen wir hier Magnet rein und hier unten je nachdem auch. Obwohl, ne, ich glaube, wir machen das zum Klappen.
Irgendwie müssen wir mal schauen, wie ich das am besten dann wieder mache. Das machen wir, dass wir das so aufklappen können. Und hier oben machen wir dann ein Magnet rein. Mal schauen. Da probiere ich mal mit den flachen dann. Ja, das machen wir so. Das Loch, das mache ich noch ein bisschen schöner. Dann werde ich mal mit dem Locheisen, dass das schöner, also vom Runden her ist. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding. Ja, dann wird das hier so quasi der Deckel. Wie gesagt, ich muss dann noch gucken, wie ich das dann hier alles nachher was hübsch mache, dass das schön aussieht. Da muss ich mir noch ein bisschen was überlegen. Na, das kriegen wir auch noch irgendwie hin. Schauen wir mal kurz im Dunkeln, wie das jetzt schon aussieht. Machen wir das noch nicht wieder aus. Und dann gucken wir uns das Elend mal an. So, mal gucken, ich kann mal zu sehen. Ja. Was noch nicht? Vielleicht Kamera gleich noch ein bisschen anders stellen. Ich mache mal die Kamera gerade. Ich hoffe auf jeden Fall, dass sie gerade ist. So sieht das Ganze dann jetzt ungefähr erstmal aus. Ich hoffe, dass man das halbwegs erkennen kann. Ne? Das ist jetzt erstmal der Rohbau und dann fangen wir dann an im nächsten Teil mit der ganzen Sache das hübsch zu machen. Wie gesagt, ein paar Sachen habe ich ja noch zu tun, ne? Aber das ist jetzt so der Grundbau steht. Ein bisschen was habe ich schon gemacht, die Zähne sind schon dran, der Kragen ist dran, nur ein bisschen unten Verzierung haben wir auch schon. Das Muster werde ich dann wahrscheinlich mit dem Lötkolben reinmachen. Erstmal mit dem Kugelschreiber aufmalen. Dann, wie gesagt, das werde ich so lassen. Dann kommt hier noch so ein flacher Magnet rein, dass man dazu klappen kann. Dann habe ich nur noch halt das Problem, dass ich den Kasten hier so ein bisschen abtarnen möchte. Da, wie gesagt, habe ich auch schon eine Idee. Aber das seht ihr dann im nächsten Teil. Ja, und dann Pinsel und fertig machen. Wie gesagt, ich war ja am Überlegen, ob ich 2 oder 3 Teile, aber wenn man das ein bisschen erklären will, dass das auch ein bisschen nachvollziehen könnt, machen wir besser 3 Teile draus. Dann hoffe ich mal, das ganze Teil hat euch schon wieder gefallen. Freut euch auf nächste Wochenende, da kommt dann der dritte und letzte Teil zu dem zerlegbaren Magierstab. Dann viel Spaß noch mit dem Bauen, ihr Bastel- und Labwütchen. Dann sehen wir uns nächste Woche. Wir sehen uns.